Anime Funtime! Einen erschreckenden guten Tag und willkommen zu einer weiteren AfD. Und heute geht es um etwas, das es noch niemals in diesem Format gab. Um kleine Mädchen und Panzer. Lügner. Ich bin kein Lügner, ich sage immer die Wahrheit. Aber es geht tatsächlich um etwas, das es in diesem Format noch nicht gab. Nämlich um einen Film. Und zwar um den Girls und Panzer Film. Ich weiß, du liebst diesen Film. Total. Ich liebe ihn so sehr, dass ich mir mit einer Schrotflinte ins Gesicht schießen will. Gott sei Dank haben wir gute Waffengesetze. Stimmt. Und zum Glück ist mein Name nicht Kurt Cobain. So, nachdem ich wieder Oh. irgendeine Fandom angepisst habe, was ich irgendwie auch nur in diesem Format mache, können wir anfangen. Also ja, es geht um Girls und Panzerfilm. Um den Girls und Panzerfilm, der vorletzte Woche erschienen ist. Relativ gesehen zum Aufnahmezeitpunkt ist es Donnerstag Ja, vor dem Upload-Datum. Am 27.05. ist er rausgekommen. So kann man es natürlich auch sagen, aber das ist nicht so kryptisch und merkwürdig. Merkwürdig. Ja. Okay. Und worum geht es? Also für die Gold... Also erstmal, weil der Film wirklich neu ist, auch wenn es dämlich ist, Spoilerwarnung. Spoilerwarnung. Spoiler! So, Ja. damit sollte auch jeder das mitgekriegt haben, dass es Spoilerwarnung gibt. Es sei denn, jemand ist wohl Vorbund hat nach der ersten Spoilerwarnung ausgemacht. Dann hat er das trotzdem mitbekommen. Stimmt. Auf jeden Fall, ja. Also, wer die Serie kennt, der weiß ja, dass es darum geht, die Schule soll geschlossen werden und nur indem sie ein Turnier gewinnen mit ihren Panzern. Was ich jetzt mal voraussetze, dass jemand weiß, dass es dabei um kleine Highschool-Mädchen auf Flugzeugträgern, die zu Städten und Schulen umgebaut wurden, geht, die mit Panzern sich gegenseitig die Hucke vollhauen, die natürlich extrem gesichert sind, dass niemandem was passieren kann mit einer dünnen Lage Carbon. Carbon Coating. Carbon Coating. Magic Armor. Ja. Ja. Eigentlich setzt das diesem Stahlbikini der ultimativen Rüstung die Krone auf. Ja. Außer ist das Stahl. Genau. Ja. Auf jeden Fall, ja. Und in der Serie geht es halt darum, sie müssen eins dieser Panzerturniere gewinnen, um dann ihre Schule zu retten. In dem Film stellt sich dann jetzt heraus, das war ja nur ein mündliches Versprechen, das muss man ja nicht einhalten, die Schule wird geschlossen, aber wenn sie jetzt gegen ein Universitätsteam gewinnen in einem Panzermatch, dann wird die Schule nicht geschlossen. Ja. Das ist so faules Storywriting, das ist eigentlich schon wieder geil. Das stimmt eigentlich so von wegen. Leute, wir brauchen einen Plot für den Film. Ich habe noch irgendwo einen Plot von der letzten Season rumliegen. Alles klar, nehmen wir den. Ist gebongt, Chef. Ist gebongt, Chef. Ja, Ja, und das stimmt aber wirklich. Das Storywriting ist ein bisschen, also an der Stelle, um die Prämisse zu setzen, ziemlich lazy. Man hätte es ja irgendwie anders hinkriegen können, aber ich glaube wirklich, es war das Einfachste, einfach zu sagen, ja, du musst halt die Schule nochmal retten. Und ich meine, wir haben ja keinen Vertrag oder so unterschrieben da. ja, aber mündliche Absprachen gelten, kannst du auch vor Gericht tatsächlich einfordern. Ja, hat sie auch. Also es geht ja, nachher geht ja diese Schulpräsidentin da rum und versucht das ja irgendwie noch hinzukriegen. Ja, indem Der sie das- die Deutschen holt. Die japanische Schule, die deutsche Tradition war doch irgendwie sowas. Naja, eigentlich war es die Wehrmachtstradition. Ja, es geht ja irgendwie darum, dass die ganzen Schulen da Also halten wir fest, dieses Franchise lehrt uns offensichtlich, wenn dir deine Schule lieb ist, hol die Wehrmacht. ja, so ziemlich. Das erklärt, warum kein Schüler seine Schule mag. Ja, auf jeden Fall geht es ja darum, diese verschiedenen Schulen, die da sind, die haben ja irgendwie Partnerschaften mit den verschiedenen Ländern. Diese repräsentieren sozusagen dann in Japan. Und ja, das ist sehr viel Stereotypen, die man da sieht. Was auch ziemlich lustig ist teilweise. Ja, die Engländer trinken die ganze Zeit Tee, die Russen sind durchgehend besoffen. Und haben nun Non-Alcoholic Wodka. Ja, nicht alkoholischen Wodka. Ich nenne es ja Kartoffelsaft. Oder Wasser. Ich finde Kartoffelsaft besser. Ja, schon. Denn die Italiener futtern die ganze Zeit Pasta und sind Und arm. sind arm. Das sind eigentlich ziemlich böse Klischees, die da Ja, schon. raushauen. Ja, die Deutschen sind, wie gesagt, Wehrmachtsoffiziere und dementsprechend anscheinend noch Nazis. Naja, Komm. also die sagen, machen ja nichts Rassistisches oder so. Nein. Sind eher so kalt und sind darauf effizient zu sein halt bei sowas, ne? Also, Das sind halt blutige Killer. ja, die killen ja nichts. Ja, wegen diesem Color Coding. Meme Armor. Ja. Wegen dieser Super Armor. Ich hätte sowas auch gerne als Sunblocker.
Nix kommt durch. Da bist du wie Superman, so von wegen Ja. Kugeln prallen so an dir ab. Oh nein, werde ich dann auch sofort langweilig? Wie Superman, ja. Oh Mann. Wir haben es heute irgendwie damit, andere Franchises zu beleidigen, ne? Dafür sollten wir uns auf dieses Franchise konzentrieren und das beleidigen. Joa, also der Film, An der Film, der ja. in Japan auch so heißt. Stimmt. Das heißt ja in Japan genauso. Ja, die sind so ein bisschen, wie sagt man das? Germanophil. Ja, schon. Wobei man muss sagen, wenigstens machen sie das da besser als in Kämpfer am Ende mit Ach Gott. Freude schöner Götterfunken. Wobei Ja. die Szene ist eigentlich ziemlich awesome, aber Naja, da kommen wir an anderer Stelle vielleicht irgendwann möglicherweise zu. gut. Wie machen wir das jetzt? Wollen wir am besten einfach so die Story so abgehen oder? Ja, ich glaube, in dem Fall ist es besser, wenn wir einfach sagen Story und dann was wir dazu denken, anstatt die Story einmal zusammenzufassen, weil es wäre genau das gleiche wie in dem anderen Ghost of Panzer. Ja gut, also Und ich die sehe gerade- Eröffnungsshots sind halt ein Freundschaftsmatch zwischen der das ist jetzt weird Die an. japanische Die japanische Schule? Die japanischen Schule und Orai, wo ich noch nicht weiß, welche Schule, ich glaube, die haben gar Ich keine, dachte bis zu dem Film immer, dass die Japaner darstellen sollen. die haben aber gar keinen einzigen japanischen Panzer gehabt. Die haben nur einen Typ 3 Chino, was ich glaube, ist ein, Alter, ich habe Chinesischer. keine Ahnung von Panzern. ja, ich aber. Ich habe Ahnung von früheisenzeitlichem Militärgerät, aber nicht vom Panzern. Ha, ich von späteisenzeitlichem Militärgerät und Panzern. Oh nein, ja, das späte Eisenzeit ist ja auch wesentlich näher dran als die frühe Eisenzeit. Ungefähr 500 Jahre. Ja gut, auf jeden Fall, ich weiß nicht ganz genau, ob der jetzt ein japanischer oder ein chinesischer Panzer war, aber auf jeden Fall hätten die halt nur einen einzigen gehabt, ne? Und Japan damals hatte ja eigentlich Panzer gebaut, waren halt nur nicht wirklich berühmt dafür. Was man ja auch an deren Schule sieht. Das stimmt. Ja, vor allem, wer sich jetzt darüber aufregt, dass da so viele teilweise sehr böse Klischees vorkommen, wie dass die Italiener natürlich arm sind und nur Mist bauen, dass die Deutschen natürlich gefühlslose Killer sind und die Engländer die ganze Zeit Tee trinken. Oh, hier ist gerade eine Blaumeise vorm Fenster gelandet Oh, wie niedlich. und schielt uns an. Jetzt ist sie weg. Toll gemacht. Auf jeden Fall, Auf jeden Fall, ja, ja. das ist nichts im Vergleich dazu, wie die japanische Schule darstellen. ja. Also wie gesagt, die japanische Schule und Orai kämpfen ja gegen Die Russen und die Engländer. gegen Pravda und Pravda hieß sie, glaube ich. Pravda und St. Gloriana. Man merkt, glaube ich, wer von uns beiden das Franchise mag und wer nicht. Pravda. Pravda. Und ich glaube, die japanische Schule heißt Chihatan. Genau. Okay. Auf jeden Fall, die japanische Schule ist dann von dem Stereotyp so von wegen, sie müssen immer Chargen. Generell immer chargen. Egal was Und ist, das, chargen. das ist auch so deren, Der Wecker klingelt, charge. Die Schuluniform passt nicht, charge. ja, so ziemlich. Der Kaffee ist kalt, charge. Was auch ziemlich lustig ist, finde ich, also die ersten paar Male. Ja. Vor allem da, wenn die später halt im Match die Kommandantin und noch ein anderer von denen noch nicht ausgenockt war. Und sie dann so ein bisschen eingeklemmt war zwischen zwei und man so, ja, wann können wir denn chargen? Gar nicht. Die dann gar nicht chargen, aber irgendwann dann so den Befehl kriegen, ja, zieht euch zurück, alles klar, zieht euch zurück. Mein Funkgerät ist aber kaputt. Was haben die gerade gesagt? Zieht euch zurück, zieht euch zurück. Was? Wir sollen chargen. Alles klar. Ja. Das ist Immer ziemlich die- lustig gewesen, ja. Immer diese Harakiri-Japaner. Ja, tatsächlich, aber ist vielleicht ein bisschen Charakterdevelopment drin, weil später im Film benutzen sie ja hauptsächlich dann diese Guerilla-Taktiken. Ja, ich würde jetzt aber nicht so weit gehen Das und das Charakterdevelopment als nennen. Charakterdevelopment Also bezeichnen. von wegen, man sieht, sie sehen ihre Fehler ein. Naja, eigentlich nur die eine, die am Anfang richtig hart auf Chargen geht. Ja. Und die andere denkt sich ja Die so, ja, Kommandantin. die Kommandantin ist ja in dem ersten Match schon so, ja, das ist jetzt nicht schön, aber gut, hören wir mal. Und ja, Japaner Charge. Aber wenigstens, ja, das muss man dem Film löblich zugutehalten. Ist wenigstens, was alle angeht, gleich Klischee raushauen. Ja, auf jeden Fall, man kann so dafür so viel sagen, das erste Match ist wie gesagt nur so ein bisschen die Prämisse zu setzen und schon mal so vielleicht so ein bisschen zu hypen, keine Ahnung.
ich weiß nicht, Hauptcast verliert. Wegen den Japanern. Und damit macht das St. Gloriana die einzige Schule, die jemals gegen Ora gewonnen hat. Zweimal. Zweimal. Und zwar immer am Anfang. Ja. Wobei ja eigentlich ja die Russen auch mit dann gewonnen haben. Ja. Aber die eine war ja, meine ich, die Kommandeurin von dem ganzen Ja. Zeug. Ja, auf jeden Fall, Ich meine, der Anfangsshot ist ja ja. schon gut, ne? Sie sitzt da drinnen, trinkt Tee, redet so ruhig fürs Vier. Ja, und dann blenden sie raus und sie werden einfach von 4 Seiten ich fand den Anschluss abgeschossen. super. War zumindest physikalisch möglich. Ja. Das ist etwas, das man in diesem Film auch hervorheben muss. Ganz deutlich hervorheben muss. Ja, also, wie gesagt, nach diesem Anfangskampf, ne, den wir verloren haben, war ja nichts Schlimmes, weil es war ja so ein Freundschaftsmatch, ne, so ein Exhibition-Match, hieß es, glaube ich, also so ein Showmatch. Lassen wir es unser Freundschaftsspiel laufen. Ja, so ziemlich. Auf jeden Fall kriegen dann die Minister Bescheid von diesen einen Typen von dem Ministry of Education and irgendwas. Also dem Bildungsministerium. Ja, so ziemlich. Nicht dem Ministerium für Magie. Nein, nicht dem Ministerium für Magie, aber dem Ministerium für Memes. Das stimmt. Aber bei dem Mangel an Physik in diesem Film, da kann man das schon mal verwechseln. Ja. Das Bildungsministerium und das Magieministerium. Das muss ich wie gesagt auch sagen, die Animateure haben tatsächlich mit Absicht jede Szene anscheinend doppelt so schnell animiert, wie es eigentlich möglich wäre. Zumindest jede Szene mit Panzern. Ja, damit er halt ein bisschen Flow da reinkriegt. Ich meine, stell dir vor, das wäre alles in Realtime. Das wäre sehr langweilig. Dann wäre der Film nicht nur dämlich, sondern auch langweilig. Ja, auf jeden Fall wird da so die Prämisse gesetzt für den Endkampf, der zweite Kampf ist. Ja, es gibt nur 2 Kämpfe und ein paar komische Finnen, die irgendwelche philosophischen Sachen raushauen. Zumindest eine Finnen. Ja, also, ja, gibt es ja 3, ne? Die 3 in ein Panzer in einen kurz seltsamen. Genau. Und ja, auf jeden Fall, dann wird die Schule erst dicht gemacht. Die klauen still und leise die Panzer. Genau genommen kommen die Amis mit einem riesigen, wie heißt das Ding von den Amis? Oh Gott, ich habe keine Ahnung. Lassen wir es von die amerikanische Version der Transall. Ja. Kommen die dann damit nachts gelandet, laden alle Panzer ein. Klamm und heimlich. Still und heimlich und fliegen wieder los damit und bringen die dann zu dem neuen Schulort, wo die dann so zwischengelagert sind und lassen die einfach, indem sie über eine Autobahn fliegen, hinten die Ladeklappe aufmachen, die Panzer da rausschmeißen. Fällt keinen auf. Fällt keinen auf. Also still und heimlich werden diese Panzer in Sicherheit gebracht. Also wirklich still und ich weiß nicht, sind die da alle taub? Ich meine, möglich ist es. Wird ständig mit Panzern rund durch die Gegend geballert, aber ich weiß ehrlich gesagt nicht. Vielleicht hat es dabei geholfen, dass der Flugzeugträger schon ziemlich leer war, weil die waren ja schon alle am Ausziehen. Ja, aber trotzdem fällt das auf. Ja, aber wen interessiert das da? Und vor allen Dingen, was zur Hölle denken die Amis sich, diese ganzen Fastfood-Verpackungen da in dem Cockpit rumliegen zu lassen? Das war wie gut. Die ganzen, futtern. Ja, wie gesagt, Stereotypen. Also, ja, die Amis sind da... Wobei die Amerikaner sind nicht dick. Aber das würde auch der Grundprämisse des Franchises zuwiderlaufen, dass er ist irgendwie kleine, süße, in Anführungszeichen Mädchen, in Panzer zu stecken. Ja, sind nicht kleiner als jeder andere Anime. Das stimmt. Aber ich finde das immer super. Ich weiß jetzt gerade nicht, welcher Anime das war, aber da wird auch einer beschrieben als ein Gigant, ein Riese, 1,79. Und er war wirklich doppelt so groß wie alle anderen da. Tja, Japaner. Ja. Ja. Ja, das hat der Prämisse gesetzt. Sie kriegen dann halt, als dann der Schulpräse dann das also ausgehandelt hat, so rumgereist ist, ne, hat mit den Präsidenten der Sencha-Do Foundation gesprochen, die ganze Sachen da managt. Stimmt, Sencha-Do heißt der Sport, ja. Ja, und ja, dann kriegt sie irgendwie ein Arrangement hin, nachdem sie da mit den ganzen Leuten geredet hat und mit den ganzen hohen Tieren in dem Sport. Und nachdem sie die Deutsche geholt hat. Nachdem sie die Deutsche geholt alle hat. eingeschüchtert hat. Ja. Weil die dann gesagt hat, ja, wenn ihr das jetzt macht, dann können wir halt die Schule, die uns letztes Mal geschlagen hat, nicht nächstes Jahr schlagen. In dem Sinne. Ja. Also. Deswegen, liebe Kinder, wenn ihr nicht weiterkommt, holt die Wehrmacht. Ja. Und der hat das dann, dieser Typ von, wie ist nochmal, Bildungsministerium meinte dann halt, okay, ich denke, wenn
sie gegen das Universitätsteam gewinnen, dann könnten wir das arrangieren. Ja, und dann kämpfen die halt sollen halt gegen das Universitätsteam kämpfen, dessen Captain ein kleines Mädchen ist. Ja, ein kleines Mädchen mit Teddybär-Komplex ist. Ja, das ist so, jetzt hat irgendwie einige Stufen übersprungen. Das machen sie nur, damit man auch im Gegnerteam irgendjemanden hat, aus dem man Internet-Memes und sehr, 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 sehr merkwürdige Posts machen kann. Wahrscheinlich. Naja, auf jeden Fall. Wobei man muss sagen, was dazu gepostet wird, nicht so verstörend wie alles, was zu Black Butler gepostet wird. Ja, das muss ich auch sagen. Fucking Black Butler. Wir müssen am Ende mal gucken, wie viele Franchises wir jetzt beleidigt haben. Ja, ich frage mich, ob das jemals irgendjemand ernst nehmen wird, was wir hier sagen. Ich hoffe nicht. Ich auch nicht. Ich möchte keine Todesdrohung kriegen. Nee. Auf jeden Fall, ja, aber das ist dann schon die ganze Ausgangsgeschichte und daran sieht man vielleicht auch, warum wir das nicht am Anfang zusammengesetzt haben und dann die einzelnen Szenen durchgegangen ist wie sonst, weil es gibt effektiv nur 2 große Blöcke. Ja. Eigentlich gibt es nur 3. einen Block. Also den Anfangszeug da, dann die Phase, wo die Dann nur das in Panzer klauen. ja, wo die halt da in dieser Schule sind und dann ja so ein bisschen vor sich hin vegetieren. Und Angeln. Und Angeln, die einen trainieren da wie Sau und Die Nerds. Die Nerds trainieren wie Sau und sowas und ja. Und dann halt der Block danach, wo die halt gegen das Universitätsteam kämpfen, was ja so gut ist, dass sie ja schon gegen das Erwachsenen-Team gewonnen hat, was ich selbst auch finde, weil in der Universität sind die alle Erwachsenen, aber ja, gegen das also wahrscheinlich das Pro-Team wahrscheinlich, sag ich mal so. Ja, aber wenn sie immer so gekämpft haben wie gegen diese Orai, heißt die Schule so? Ja. Dann ist das auch kein Wunder, weil sie haben ja schwere Artillerie dabei. Wir hatten so tatsächlich für dieses eine Match. Das war ja so weil es ja spontan erlaubt wurde. Ja. Also dieser Anime hat nicht nur keine Ahnung, also dieser Film hat nicht nur keine Ahnung, wie Physik funktioniert, sondern auch nicht, wie Bürokratie funktioniert. Nee, es ging ja extra darum, dass der von dem Bildungsministerium das so hingebogen hat, dass das noch bis zum Match funktioniert. Der will ja verhindern, dass die es hinkriegen, dass die Schule gerettet wird, weil ja diese Flugzeugschulen, die keine Erfolge haben oder so, eine Verschwendung von Geldern sind. Was ehrlich gesagt stimmt. Vielleicht ist der Typ eigentlich der Gute in der ganzen Sache. Stell dir vor, er ist einer, der möchte einfach nur für sein Land Geld sparen. Unbedingt. Und versucht oh Gott, er ist ein Schwabe. Und versucht die dafür zu Schulen zu bringen auf Land, die dann aber besser sind. Und dann diesen riesen, sag mal, Geldschleuder da abzuschaffen. Es kann ja auch nicht sein, dass so eine Schule halt der einzige Erfolg, der zählt, ist, dass kleine Mädchen sich mit Panzern gegenseitig auf die Hucke schießen. Ja, aber es liegt ja daran, dass... und es ist keine Berechtigung dafür, dass die Italiener ihre Schule behalten dürfen. Ja, die kriegen ja irgendwie noch auf der Reihe. Ja, gut. Die können nicht nur. Ja, die können auch ihre Panzer umdrehen. Flip the Tank. Ja. Ja, und halt dann diesen Kampf. Und ja, gut, es gibt dann da auch noch ein paar andere Regeländerungen, die, nennen wir sie mal, Fanservice-Purposes haben. Jetzt nicht unbedingt was in Richtung Fanservice, wie man sich das vorstellt, Panty-Shots und sowas, sondern dass möglichst viele beliebte Charaktere vorkommen können. Da so ziemlich eigentlich jeder Kommandant der anderen Schulen, also aus der Serie, von den Engländern, von den Russen, von den Deutschen, die Italiener, die Finnen, die erst im Film vorkommen, glaube ich, das erste Mal. Keine Ahnung, ich habe die Finnen kommen nur im Film vor, das stimmt. Ja. Und die Japaner, die anfangs erwähnt wurden, dann mal so für einen Tag sich da in dieser Urai-Schule einschreiben können, um dann eben mitzumachen. Ja, das konnte man halt nur vorher machen, das war halt nicht verboten, haben wir ja gesagt auch vorher. Ja. Das ist ja, solange das Gegnerteam ja nicht einwendet, ist das erlaubt. Was sie ja nicht getan haben, weil stell dir mal vor, du bist Universitätsteam und da kommt so ein Hochschulteam an, was irgendwie mit nun, was aus dem Viertel von der eigenen Stärke ankommt. Ja. Und dann noch nur von der Hochschule kommt. Und wenn du dann sagst, ja, die dürfen jetzt keine Verstärkung kriegen. Ja. Das meinst du, wie du dann da stehst? Ziemlich lame, vor allem, wenn du schon schwere Artillerie dabei hast. Ja. Und ja, dann deswegen, also Fanservice im Sinne, dass möglichst viele gute Ja. nicht, nein, sondern beliebte Charaktere drin sind.
Es gibt nach wie vor nicht einen Panty-Shot in diesem Ding. Ja. Glücklicherweise. Das wäre auch der Sargnagel des Guckbarkeit dieses Films gewesen. Ja, man merkt schon, er ist sehr beeindruckt von dem Film. Total. Ich war noch nie so beeindruckt von einem Film. Ja. Ja, und dann kommt halt diese ganzen Action-Szenen. Ich finde die Szene, wo die am Anfang des Universitäts losfährt, mit der Musik ziemlich gut gemacht. Ich finde generell, das muss ich sagen, das ist nicht schlecht, der Einsatz der Musik in dem Film. Ja, das haben sie richtig gut hingekriegt. Das CGI ist ein bisschen wenig, aber, Ja. das kriegst du auch, glaube ich, kaum mit dem Budget besser hin. Das hatte kein großes Budget gehabt, der Film. Man kann sagen, still better than Cause Party. Und Ja. das ganze Ding ist auch, was die Panzer angeht, still a better love story than Twilight. Ja. Ich glaube, das habe ich auch schon in dem Götz und Panzer Part selber gesagt. Ne? Kann sein. Alles ist eine bessere Liebesgeschichte als Twilight. Joa, und dann fängt halt der ganze Kampf an, nicht? Und Ja. was soll ich sagen, das ist halt das ist halt ziemlich hektisch teilweise. Anfang ein bisschen ruhiger, wo die dann erstmal die ganzen Taktiken auslegen und so, Ja. an die sich nachher nicht halten. Und die Japaner chargen zwischendurch einmal. Ja. Und Und dann geht das los, was jedem Physikstudenten wahrscheinlich einen Herzinfarkt verpassen würde. Fliegende Panzer. ja, also da musst du mal diese 60, was sind das, irgendwie 20 bis 60 Tonnen, was da so ein Ding wiegt. Also von der ganzen Range an den Sachen, die da haben, 20 bis 60 Tonnen. Ich glaube, das kleinste, was sie da haben, also das Die schlankeste, Italiener. sind die Italiener, und ich glaube, das Ding hat aber auch schon, das müsste unter 10, also müsste ziemlich wenig sogar sein, müssen wir nachgucken. Sind ja relativ leicht gepanzert, also ich glaube nicht, dass die über 10 Tonnen sind. Nö. Also auf jeden Fall, dass du es umwerfen kannst. Ja. Wahrscheinlich haben die damit auch noch ein bisschen gedreht, dass es noch irgendwie funktioniert, dass da zwei Mädels da so ein Ding nicht um jetzt zu implizieren, dass Frauen darin schlechter sind als Männer. Aber gehen wir bei mal. Männern wäre das genauso. Eine Tonne mal eben so umkippen. Wollte schon sagen. Also gehen wir immer davon aus, so 10 Tonnen mal eben so umdrehen, das ist jetzt nicht so einfach. Ja, im Spiel drin ja tatsächlich das Ding um. Ich frage mich nur, wie die nachher auf das Ding gekommen sind, auf die Achterbahn. Ach warte, nee, dann sind wir wahrscheinlich einfach durch den Eingang durchgegangen. oder was? Wahrscheinlich. Das ist, glaube ich, das Einzige, was noch Sinn macht an dem, was die abziehen. Auf jeden Fall unter anderem eine der Szenen, die sie beinhalten. Sie stehen auf dem Panzer von der Orai-Schule drauf, chargen auf dieses schwere Artilleriegeschütz, wo du wahrscheinlich schon wieder den Namen von weißt. Karl. Sie chargen auf Karl zu und der Panzer von der Orai-Schule bremst und schleudert den italienischen Panzer gen Karl. Das hört sich so dämlich an, wenn man es sagt. Dieser fliegt hoch und man denkt schon so, okay, jetzt wollen die da hin und in die Kanone schießen. Wird schon angedeutet und es blendet so ein wenig raus. Man sieht den Panzer immer noch fliegen und er fällt einfach runter. Und liegt auf dem Dach. Shit. Und dann kommt der Urai-Panzer an, gibt Vollgas, was für einen Panzer in diesem Sinne erstaunlich viel ist. Also er fährt dann so mit mindestens 120 Klamotten. Ja, wie gesagt, die haben so einfach hochgespielt. Ja, aber ich bezweifle, dass dieses Ding von vornherein 60 km/h fahren könnte. Ja, also das heißt, es mit 120, aber With enough relativ Speedlines. ja, mit genug Speedlines. Das ist mit den kleinen Boost noch, was die Italiener dazugeben, indem sie Ja. die Ketten nochmal. Genau, die Italiener lassen dann die Ketten durchdrehen, beschleunigen damit den Panzer von der Orai-Schule, der dann hochfliegt und es natürlich schafft, Karl voll in den Lauf zu schießen. In seinen verdammten 600 mm Lauf. Ja. Und so ist dann die schwere Artillerie ausgeschalten. Und beide Panzer kommen da wieder raus. Die Italiener kippen dann ihren einfach um. Ja. Und währenddessen die Finnen unten sich, die vorher die Wache von Karl abgelenkt haben, die da rum war, die paar Panzer, indem sie über einen Erdhügel in die Menge gesprungen sind und dann da rumcruisen, als wären sie gerade in Fast and the Furious. Und die Kommandantin von denen spielt auf ein Halbbrett, das sie anscheinend als Sonar benutzen kann. Das ist eine Theorie, aber Ich ich finde die Theorie, ich finde das schon so bescheuert, dass es genau ins Franchise reinpassen kann. Dass ich das einfach Das hast mal so jetzt du stehen. gesagt. Ja. Ich habe nie behauptet, dass das Franchise großartig Sinn macht.
Ja, auf jeden Fall, ja, dann sieht man doch so ein bisschen, wie die Finnen Ja. sich dann betteln. Unter anderem kriegen die halt einen Schuss auf die Ketten ab und die Ketten fliegen weg. Sie können dann trotzdem noch weiterfahren, obwohl sie auf unebenem Gelände sind. Es Im funktioniert Matsch. mit den Rollen tatsächlich, mit der Christie Suspension. Ja gut, Im Matsch. im Matsch das ist ein bisschen schwierig, weil es sind halt keine Ketten mehr dran. Aber es auf sind, jeden es sind Fall. Finnen, es sind Finnen, sind gute Rallye-Fahrer. Die können das. Gut, so lange lasse ich mir das ja noch erklären, aber was dann kommt, also sie kriegen dann auch noch einen Schuss auf die Reifen ab, eine Seite der Reifen fliegt weg und sie fahren auf einen Sidewheelie mit einem Panzer und schießen dabei. Im Schlamm. Im Schlamm. Oh Gott. Und Ich liebe das Manchester teilweise, ja. treffen dann natürlich den Panzer von dem Universitätsteam, knocken den aus, kriegen dann selber noch einen Schuss auf die Reifen ab und dann bleiben sie liegen. Also sie können dann nicht fliegen spontan wie ein Hovercraft. So weit geht das Franchise dann doch noch nicht. Wir warten alle auf Staffel 2. Da Ja. passiert das bestimmt. Ich hoffe es. Ich werde sie mir nicht angucken. Wahrscheinlich werde ich sie mir angucken, einfach weil es wieder ein Video darüber geben wird. Aber ja, das ist dann die Geschichte der Finnen. Ja. Sie kommen dann auch nur noch in 2 Szenen vor. Ja, wo die halt abbauen, ne? Ja, wo sie abhauen. Als einzige nicht auf der Siegesfeier. Ja, man sollte sich mal vielleicht ein bisschen durchlesen, wo die Finnen ihr Kriegsgerät herkriegen, normalerweise. Aber, also im Weltkriegen, aber naja, das lasse ich auch mal so im Raum stehen. Auf jeden Fall, danach ist halt nur noch der Kampf da in der einen Stadt. Also in diesem Vergnügungspark, wo dann Ja. die Italiener auf der Achterbahn oben rumfahren, um zu scouten. Was ziemlich witzig ist, ehrlich gesagt. Zwar Ja, bescheuert, aber witzig. auf einer alten, verrosteten Achterbahn, auf einem schon längst stillgelegten Vergnügungspark, fahren die mit ihrem 10-Tonnen-Panzer auf der hölzernen Wir wissen auch nicht, wie schwer der ist. Ja, aber selbst wenn, fahren die mit einem mehrere Tonnen schweren Gerät auf der hölzernen Achterbahn rum, die da seit mindestens 10, 15 Jahren stehen muss. Mindestens, ja. Ja, und das geht gut. Anscheinend. Ja. Und das ist ja noch nicht mal das komplett Unlogische dran. Hinterher werden die entdeckt und dann fahren da das Universitätsteam mit 2 Leopardpanzern drauf rum. Das waren keine Leopard. Ich weiß, aber von der Gewichtsklasse waren es Leopardpanzer. Nicht einmal. Nee, die haben, glaube ich, 16 Tonnen gewogen. Was war das, Chevy? Muss ich mal nachgucken. Keine Ahnung. Ist ein leichte, also ja. Wie gesagt, erneut, ich kenne mich mit Panzer nicht aus. Ich sag, willst du sagen, meine Güte. Nö, ich meinte das jetzt nicht böse. Ich wollte ja, auf jeden Fall, dann fahren die da halt, ja, dann fahren da insgesamt fast über 30 Tonnen Panzer drauf rum. Ja, kommt gut hin, auf jeden Fall. Was ich da relativ bescheuert fand, war, dass die da nicht immer mit den Ketten mehr drauf waren, sondern irgendwie die Ketten so an der Seite hatten. Ja, Und dann damit rumgefahren sind. Was auch ziemlich bescheuert ist, aber cool aussah. Mit den ganzen Funken, die sprühen. Ja. Das ist eine Achterbahn. Ja. Dann, ja, die Japaner können dann auch mal mit ihren Panzern unter Wasser fahren. Ich weiß nicht, wie das läuft. Vielleicht ist ja diese Meme-Armor auch noch wasserdicht. Muss sie sein. Also, das ist etwas, was ich wirklich über Panzer weiß. Der einzige Panzer, der unter Wasser fahren kann, ist der Leopard A2 und das auch nur, wenn du ein Rohr oben drauf schraubst. Und dann kannst du auch mit dem Ding nicht schießen. Ja. Weil das Ding ist ja so gebaut worden, dass du im Rhein runterfahren kannst. Das einzige, was auch sogar ich über Panzer weiß. Ja. Und dass sie für gewöhnlich Ketten haben. Ja, auf jeden Fall kommt dann das spätere typische japanische Guerilla-Krieg-artig ne? Ja. ins Spiel. Wo dann anscheinend die Lackierung der Panzer auch benutzt wurde, um Tarnwände für ihre Panzer zu bauen. Ach so, das waren ja nachher noch von History Team, also von den History Club. Die sind voll lustig. Master Arm on, boom. Ja, nicht verstanden. Was war mein also Master Arm? keine Ahnung. Auf jeden Fall, das sind so Szenen, da fährt dann ein Orai-Panzer vom Universitätspanzer weg, biegt ab und man sieht nur einen Schuss aus einer Hauswand kommen, den Universitätspanzer platt machen und dann fährt die Hauswand, zumindest ein Teil der Hauswand weg und man sieht nur, dass es einfach nur ein Pappaufsteller ist, der vorne an dem Panzerrohr klebte. Hier so ein bisschen mehr, ja. Ja, und das ist anscheinend diese Farbe, die für ihre Panzer benutzen, so gut, dass man damit auch ziemlich geile Hintergründe malen kann. Respekt übrigens, haben wir ziemlich fix hingekriegt. Ja, Mehr als einmal hat es geklappt sogar. ja, 3-mal insgesamt, ne? Ich glaube zweimal, das dritte Stimmt, Mal haben wir den getroffen. Ja, beim dritten Mal, ich fall nicht nochmal darauf ein. Ja. Was vielleicht auch noch ganz
Ja, wir sind ja schon fast den ganzen Film durch. Ja. Was man noch wohl sagen kann, was sehr weird war, als ich zum Beispiel Film gesehen habe, war das ganze Panzerdrifting. Ja. Also ich fand, da haben sie aber ganz schön damit übertrieben. Das hätten sie ruhig weniger machen können. Das gab es ja in der Serie ganz am Ende einmal in der letzten Szene. Ja, und dann am Anfang einmal. Und am Anfang, wie sie halt immer um den Kommandanten rumgeriftet sind, um zu schießen. Hat dann ja in der letzten Szene in der Serie geklappt. Und da ist es irgendwie so, ja, anscheinend kann man nur so einen Panzer besiegen. Nee, ich denke mal, das haben sie so gemacht von wegen, anders kriege ich mit meinen kleinen Panzer nicht den großen Panzer platt. Aber jetzt im Film haben die es so gemacht, von wegen, anscheinend alle, die Skill haben, driften einfach rum. Ja. Also alle, die irgendwie gut Panzer fahren können, die können mit ihren Panzern um die Ecke driften, mehrere Meter weit und ohne dass den Ketten was passiert und so. Das und war dabei schon schießen, ohne dass sie Rückstoß haben. Da muss ich sagen, das ist wirklich bescheuert. Aber das muss ich auch sagen, es ist halt dazu da, um halt mehr Action reinzubringen. Die wollen halt für so einen Film, haben die versucht jetzt so möglichst actionreich zu machen. Ja. Ja. Und wie gesagt, Physik war nie die Stärke dieses Franchises. Ja. Ja, und dann auf jeden Fall, was ist diese Universitätspartei hat ja dann nicht nur die schwere Artillerie als unglaublichen Wiesenpanzer. Nein, wer sich an die Serie erinnert, da gab es ja dann hinterher die Maus. Natürlich brauchte das böse Team, also Anführungszeichen böse, das Gegnerteam, jetzt auch irgend so ein ultimatives, fettes Teil und dann kommen die da mit diesen Zwillingskettenpanzer an. Was ist das für einer? T38, ne? T28, so. Oder T28. Ach, meine Fresse. Ich will das nicht muten. Tja, da ist drin. Nein. Mir ist das egal. Ich habe nicht Gesundheit gesagt, deswegen. Unhöflicher Sack. Ja. Das liegt daran, dass du mich ständig zwingst, mir irgendwelche Sachen anzugucken, die mit kleinen Mädchen und Panzern zu tun haben. Habe ich dich nicht so gezwungen. Doch. Ich habe dich gefragt, ob du es mitgucken möchtest. Nein, du hast gesagt, haben wir schon was für die nächste Folge? Ich sagte, nein, ja, dann lass den Gott und Panzerfilm machen. Und ich hatte keine Möglichkeit mehr, irgendwas dagegen zu sagen. Du bist einfach nicht durchsetzungsfähig manchmal. Ich bin sehr durchsetzungsfähig. Sieht man ja. Total. Was machen wir jetzt gerade? Nein, auf jeden Fall. So habe ich die Möglichkeit, im Internet dein Lieblingsfranchise kaputt zu machen. Moment, damit schalte ich mir eigentlich nur mehr selbst. Ne? Ja, irgendwie schon. Das war nicht so der bestdurchdachteste Film. Genau wie der Plot, der jetzt kommt. Ja, also mit ihren T28, der, wo kurz von wegen der Vergleich mit diesem russischen Namensvetter gemacht wird, was ja so ein komisches Teil ist. Ja, auf jeden Fall mit diesem Zwillingskettenpanzer, der dann Überschwere hat, irgendwie, was mal über 100 Tonnen wiegt. Ja. Die sie dann ja auch ausschalten, indem sie, wie auch immer, diesen anderen englischen Churchill-Panzer unter der Brücke kriegen. Ja, also die englische Kommandantin, die ja dann entsprechend auch da mitmischt, die steht halt mit ihrem Panzer dann schräg unter so eine Brücke, zielt nach oben, und dann, als der T28 da drüber fährt, unten in ihn reinzuschießen. Ja. Wenigstens denken sie daran, okay, die Brücke muss vorher weg, das heißt, ein anderer ballert rein. Ja. Sodass da ein Loch ist, dass sie auch wirklich da drunter schießen können. Ja. Ja, und dann kommt so ziemlich hart überdramatisieren. Und zwar kommt dann von der einen Seite ein Panzer von der Schule von der Uni, von der anderen Seite, so dass sie beide eingekesselt sind, von oben noch einer, der nach unten zielt und dann schießen die da mit 3 Panzern irgendwie 5-mal hintereinander drauf, so als würden sie gerade da einen einkesseln und die niederschießen. Haben die echt so oft drauf geschissen? Ja, die schießen. Geschossen? Ja, die schießen da mehrmals hintereinander drauf. Echt? Ich dachte, die hätten nur einmal drauf geschossen, also jeder einmal. Nee. Und ja, das ist so ein bisschen hart over the top. Ja. Ja, gut. Wir können eigentlich schon über das Finale reden, finde ich. Ja, das ist dann, wo Physik endgültig aufhört zu existieren. Aber ich muss sagen, das Finale ist ziemlich gut gemacht, einfach weil die da kein Bullshit reden, weil es einfach nur... Das stimmt, das Finale, was an dem Finale cool ist, es kommt komplett ohne Wörter aus. Also am Ende sind noch, geht diesmal auch darum, nicht den Main Tank auszuschalten, wie das ja aber sonst immer der Fall ist, sondern Total Deathmatch. Ja. Und am Ende sind noch drüber die Mio mit ihrem Panzer und ihre Schwester, also von der deutschen Schule. Ja. Und halt der Kommandantenpanzer von dem Universitätsteam, der auch die meisten Kills gemacht hat, von dem Universitätsteam. Oh ja, die ist ja einmal zum Ende hin reingekommen und dann erstmal alles weggeblastet. Ja. Also von den insgesamt 30 Panzern, die Dingsschule hatte, sind
6 mindestens draufgegangen, weil sie sich nicht mehr wehren konnten. 10 weitere hat einfach die Kommandantin platt gemacht. Man fragt sich so ein bisschen, warum ist dieses Universitätsteam überhaupt so gut? Weißt du, was ich immer mich frage? Alle glauben ja, die Kommandantin wäre so gut, aber was mit den Leuten, die in den Panzer von ihr sind? Die sind austauschbar. Wahrscheinlich hat sie irgend so eine Special Passiv Skill, dass die alle besser werden, sobald sie in den Panzer drin sind. Wahrscheinlich. Das würde in dieses Franchise auch noch reinpassen. Ja, auf jeden Fall, der Endkampf ist ja ziemlich fast-paced, ne? Ja. Wie gesagt, kommt ohne Wörter aus, was ich cool finde, und halt auch zwischendurch diese Szenen von wegen, als sie die eine ausschalten, als sie durch den Tunnel fahren, die eine geblockt wird und sie dann so leicht runterhängen. Mhm. Und die Mima dann ihre Schützen da kurz auf die Schulter packt. Die sind ja vielleicht nicht schlecht zum Beispiel. Das kommt ziemlich cool rüber, vor allem bei diesen Wortlosen. Ja. Ne? Allerdings muss man sagen, der Kampf ist auch, was mich richtig genervt hat. Also, ich bin jetzt nicht der größte Fan vom Girls of Panzer Franchise, was Ja, ist vielleicht klar. auffällt. Ich habe den Film jetzt trotzdem versucht, eine faire Chance zu finden, und ich muss auch sagen, er ist jetzt nicht wirklich scheiße. Es ist halt nicht mein Franchise und entsprechend wenig mag ich ihn. Aber im letzten Kampf, die Szene, wie die Kommandantin von dem Universitätsteam, deren Namen wir im Übrigen beide vergessen haben anscheinend. Ich weiß nicht. Warum sagst du ihn da nicht? Ich weiß nicht, ich fand's immer lustig. Okay. Arisu heißt sie. Arisu. Achso. Als die Kommandantin von dem Universitätsteam hat irgendwann die Möglichkeit, auf Mio zu schießen. Und dann wäre ja nur noch deutscher Panzer und sie drinne. Dann rollt aber so ein kleines Bärenfahrzeug. Bärchenfahrzeug da vorbei. Von so einem Bären, von dem sie ein Fan ist, so ein Kinderserienbär. Dadurch ist sie abgelenkt und dadurch kommt Mio da weg. Ja. Also das ist so Bescheuert, vor allem, weil die irgendwie früher im Film erwähnt, ja, die Mutter von Mio, diese, die erwähnt ja da vor den Typen von dem Bildungsministerium, der ja so sagt, ja, die haben ja nur durch Glück gewonnen. In Panther, also in Zensha, du gibst ja kein Glück und so. Ja, alles, und da kommt so eine Szene. Ich weiß nicht, ob die das mit Absicht gemacht haben. Echt, müssen sie gemacht haben. glaube ich auch. Weil, ansonsten wäre es halt wirklich, die wären beim Schreiben so gegangen, ja, animieren wir noch das und dann animieren wir noch das. Hey, weißt du, eigentlich macht es gar keinen Sinn, dass die jetzt nicht schießt. Deus Ex Machina! Also, das ist wirklich, das ist... Warum hat Girls und Panzer immer so zum Ende hin eine Szene, die total dämlich ist? In der Serie ist es, wie die über die Panzer springt, da ist es dieses Deus Ex Machina. Ja, muss man dran denken, die mussten sich ja irgendwie entscheiden, diese Szene dann da reinzubringen. Hätten die das jetzt nicht reingebracht, hätte es ja nicht weggenommen. Es wird ein Witz auf diesen Satz am Anfang von der Mutter von der Mio sein, aber trotzdem. Ja, auf jeden Fall, Endkampf, dann schießt halt die Maho nochmal kurz vor den, was ist das, vor der Schiffsschaukel. Ja. Und mit der hinter sich wegbasht, was ziemlich cool ist. Ja, und dann fahren halt, dann kommt es zum Showdown, der ein bisschen abläuft wie in der Serie, nur ohne Driften diesmal. Sondern der Panzer von der Mio chargt volle Kanüle auf den von der Kommandantin von dem Universitätsteam zu. Ja. Sie zielen beide aufeinander. Der Panzer von Mios Schwester ist hinter Mio. Ja. Und soweit ist das zwar von der Geschwindigkeit her übertrieben, aber gut, das ist ja halt, um den Film interessant zu gestalten. Und dann kommt, glaube ich, die Szene, die von rein physikalischen Standpunkt aus die dümmste in diesem ganzen Film ist. Ja. Nämlich, die Schwester von der Mio lässt mit ihrem Panzer nach unten zielen auf den Arsch des Panzers von Mio und schießt. Um einen Speedboost auszulösen, dass Mio halt möglichst nah an den Panzer von der Kommandantin von dem Universitätsteam drankommt, um dann genau vorher halt so, beide schießen gleichzeitig und beide gehen dadurch kaputt. Mhm. Und ja. Ja. Ich weiß nicht, diese Szene ist also, nein, das funktioniert nicht. Das funktioniert nicht. Ich weiß noch, als wir den gesehen haben, als ich noch kurz vor der Szene von dir gesagt hatte, sag mal, kannst du noch Kinetik? Ist die Kinetik noch ein Begriff? Ja, wieso? Oh. Ich dachte, es liegt an der Carbon Armor. Ja. Es liegt nicht daran, also alles in diesen Franchise kann an der Carbon Armor erklärt werden. Eigentlich schon. Alles. Diese ist ja genereller Konsens in Fandom. Ja, so viel zum Thema Gott ist allmächtig.
Diese Armor ist halt wichtig. Carbon Coating. Ja, unzerstörbare Farbe. Aber ja, das ist dann das Finale. Ja, und dann gibt es halt noch diese Endszenen halt, ne, jeder begrüßt die, bla bla. Ja. Es gibt noch kurz eine Szene, wo die auf diese Rückblenden anspielen. Es gab ja in einen Rückblenden, wo die ja Mio mit ihrer Schwester zeigen, als sie jung waren, wo sie dann ja hinter ihr hergezogen wird von ihrer Hand und nachher wird sie ja mit ihrem Panzer da hinter ihr hergezogen. Was vielleicht auch so ein kleiner Touch noch gewesen ist, um zurück darauf zu kommen, aber auf jeden Fall, ja, sieht man nochmal alle Charaktere, die Schule ist wieder hergestellt, bla bla. Alle gehen baden. Alle gehen baden und fertig. Und ja, das war dann auch schon Gott und Panzer, der Film. Ja. Ja, okay, ich glaube, es ist aufgefallen, dass es du, mein werter Freund, dessen Name in diesem Format nie genannt wird. Ja. Wir nicht mal erfahren. Genau. Den Film ja offensichtlich mochtest. Ich mochte den Film, ja. Also der ist wirklich eher was für die Leute, die auch die Serie mögen. Ich kann den wirklich wenig für andere empfehlen. Ja, also ich würde sagen, es ist definitiv, sollte man die Serie kennen, aber das ist bei Anime-Filmen, die eine Serie haben, die davor lief, meistens der Fall. Ja. Das ist halt so eine generelle Regel für Anime-Filme, wenn es eine Serie dazu gibt, guck die vorher. Meistens machst du damit nichts falsch. Ich glaube, das Einzige, wo eine Serie erst später kam, ist Appleseed, oder? Das kann sein, ich weiß nicht. Serie zu? Ich weiß es nicht. Guck auf jeden Fall die Appleseed-Filme. Ja, und auf jeden Fall, wenn man die Serie mochte, dann ist dieser Film uneingeschränkte Empfehlung. Also, er ist jetzt nicht innovativ, er macht storytechnisch nichts, aber das erwartet auch, glaube ich, keiner, der die Serie geil fand. Das wollte der Film ja auch nicht, ne? Eben. Die Action-Szenen sind besser animiert als in der Serie. Ja. Wie gesagt, wenn man Physikstudent ist, dann wird man wahrscheinlich 1, 2, 18 Herzinfarkte kriegen in diesem Film. Dann sollte ihn vielleicht nicht gucken. Also wenn man Physikstudent ist und das alles ernst nimmt, was man da studiert. Ja, also ich würde aber sagen, das ist so ziemlich wie die Serie, nur größer und ein bisschen besser. Ja. Anders würde ich sagen, der ist auf jeden Fall, komischerweise, auch wenn er vielleicht ein bisschen so rüberkommt, ist er tatsächlich nicht für Kinder gemacht. Die hauen da References rein aus Franchises, die garantiert kein Kind kennt. Ja, also von Kriegsfilmen, von anscheinend manchen Büchern aus Memoiren, ich weiß nicht. Hab ich nur so nebenbei mitbekommen. Von Monty Python, was ich lustig finde. Was das Einzige ist, was dieses Franchise insgesamt rettet. Ja, insgesamt rettet. Rettet. For rettig, ey. Nein. Ja, und generell die Action-Szenen sind ziemlich gut. Ja, auf jeden Fall. Ja, ich muss auch sagen, also, wie gesagt, ich mag das Franchise nicht. Ich sag gerne mal, das ist das dämlichste Franchise der Welt, ist es natürlich nicht, aber ansonsten, man kann ihn auch anderen empfehlen, also wenn man jetzt wirklich so Action und Krach, Bumm. Ja, wenn man halt nicht so auf die Story schaut. Also ja, wenn man nicht auf die Story schaut, wenn einem der Fakt egal ist, dass da kleine Mädchen Panzer bedienen, sondern man einfach nur Ballabum-Action haben will, ist der Film tatsächlich brauchbar. Ein Haufen Fanfic-Material. Das hast jetzt du gesagt. Ja. Und ansonsten, ja, wenn man, wie gesagt, wenn einem diese Grundkonstellation schon total dämlich vorkommt, dann braucht man den Film nicht gucken, dann braucht man auch die Serie nicht gucken. Das stimmt. Und ansonsten, ja, wie gesagt, wenn man eine Grenze hat, die bei unlogisch noch vor 300 aufhört, dann sollte man den Film auch nicht gucken. Und ja, aber summa summarum ist halt ein Popcorn-Flick, sag ich mal so. Ja. Den guckt man einfach, um Spaß zu haben, nicht irgendwie um großartig nachzudenken oder sowas. Ja, kann ich so unterschreiben. Natürlich sind jetzt auch einige Sprüche von mir dem Video geschuldet gewesen. Das kann ich auch ehrlich zugeben. Ja. Aber ja, also man kann ihn gucken, wenn man die Serie kennt, zumindest einmal. Ich werde mir definitiv nicht nochmal angucken. Ich habe ihn 3-mal gesehen. Ja. Okay, ich glaube, das schließt das gut ab. Genau, also es ist halt ein Film zu Gold und Panzer und der ist auch genau das, was man von einem Film zu Gold und Panzer erwartet. Ja. Sei es nun gut oder schlecht. So, und damit, mit diesem 5 Minuten langen Versuch, ein neutrales Fazit zu ziehen, kann ich, glaube ich, mal sagen, bis zum nächsten Mal. Sayonara, arrivederci, das wieder hier und tschüss! Ciao.